Unser Bauernhof Dromöli umfasst im Moment 21 Hektare landwirtschaftliche Nutzfläche plus 3 Hektare Wald. Ja. Ja, komm. Grundsätzlich ist bei uns eigentlich die Haltung da, dass wir Lebensmittel produzieren, aber wir wollen das stark in Verbindung bringen mit der Natur, dass es allen gut geht, inklusive uns. In erster Linie ist es so, dass wir einen vielseitigen Betrieb bewirtschaften. Das heisst, wir setzen nicht auf Spezialisierung, also nicht nur Milchwirtschaft oder nicht nur Säue oder nicht nur Ackerbau, sondern das in der gemischten Form. Weil gemischte Formen gibt immer auch Übergangsbereich. Und wenn man die Übergangsbereich geschickt bewirtschaftet, dann gibt es automatisch Biodiversität. Wie das seit Jahrtausenden eigentlich der Fall war. Und diesen Weg wollen wir eigentlich weiter gehen. Hoi, komm mit! Hoi, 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 hoi! Die Zuneideechse hat eigentlich schon lange eine Bedeutung für uns. Das hat eigentlich angefangen, als wir als Buben probiert haben, Eidechsen zu fangen. Und sie ist eigentlich ein dauernder Begleiter hier auf unserem Hof. Also wir sind jetzt hier auf der Weide bei unseren Kühen. Und die Kühe sind eigentlich Tag und Nacht draußen während der Vegetationszeit. Sie kommen eigentlich nur am Morgen und am Abend rein zum Mellen. Und die helfen eigentlich indirekt auch in den Eidechsen. Weil gewisse Flächen, das kann man auch ein Stück weit steuern, wo sie immer durchlaufen, sind nachher Blut. Und auf diesen Flächen, wenn man Geduld hat, sieht man viel auch Spinnen und Insekten. Und das ist nachher die Nahrung. Auf der anderen Seite sieht man hier, wo die Kühe immer durchlaufen, kommen Steine führen. Die Steine sammeln wir nachher von Zeit zu Zeit sammeln und dann Mäuerchen bauen. Und das sind nachher Unterschlupfmöglichkeiten. Also dort ist das Esszimmer und dort können sie sich verstecken. Also da, wo wir jetzt stehen, da sieht man noch die Buschgruppe, also die Uferbestockung vom Rotkanal. Der Rotkanal ist ja das Hauptausdehnungsgebiet der Zauneidechsen in der Waaler Ebene. Und weil das eine relativ lineare Geschichte ist, hat man dahinter vor ein paar Jahren eine Hecke gesetzt, in der Hoffnung, dass das einen Ausbreitungskorridor nachher bildet. Gleichzeitig ist das auch eine Hecke, die ausbruchsicher ist. Also können wir eigentlich die Hauptzäune mit Hecken machen. Hier sieht man jetzt eigentlich schön die Säume, die wir stehen. Es hat Schotenklee etc. Und das ist natürlich nachher wieder eine Voraussetzung, dass es Insekten hat. Und Insekten ist ja eine der Hauptnahrung der Zauneidechsen. Und die tun wir eigentlich normalerweise nicht mähen. Wir tun sie einfach jäten. Also wenn Bäume oder Sträucher können wir das nicht verbuschen. Wir schätzen das eigentlich immer so wie ein Wegweiser zum Hof, die Saumstreifen in den Weidhägen entlang. Aber konfrontiert wird man sicher mit dem. Sobald es Lampen gibt es Konflikte. Dann haben die Leute das Gefühl, das ist eine Sauordnung. Wir müssen hier die Strassenränder wieder einmal mähen. Aber wir haben auch noch nie irgendwie das Gespür bekommen, dass wir jetzt eine Sauordnung haben. Weil es ist schon ein Unterschied, ob man eine Strukturvielfalt pflegt oder ob man nichts macht. Es ist weg, aber es war schön drauf oben. Aber ich habe so spät. Entlang der Bäche und an sonnigen Börtern haben wir 5 so Sandhäufen gemacht. Und das ist eigentlich gedacht als sogenannte Eiablegestelle für Zauneidechsen. Weil Zauneidechsen tun die Eier so in päckchenweise in den Boden vergraben. Und die Umgebungstemperatur wird die nachher ausbrüten. Und wichtig sind auch noch da die Holzdütsche, wo sie sich sündeln drauf.
Die Bürter, die tun wir normalerweise so Anfangs bis Ende September einmal mähen. Und damit sie wirklich beim Mähen lebendig davon weggehen, ist es wichtig, dass man nicht zu tief mäht. Weil das Molchen, das schlägt einfach alles zu Tod. Und ja, ich frage mich manchmal, ob man 4-5 Mal die Strassenränder wirklich molchen muss oder ob 1 oder 2 Mal im richtigen Moment, also in der Endejahr, nicht sinnvoller wäre und vor allem biodiversitätsschonender. Wir haben, solange ich weiss, Katzen gehabt, wir haben, solange ich weiss, Eidechsen gehabt, auch in nächster Nähe vom Haus. Aber durch das wir eigentlich vielfältige Strukturen haben, also eigentlich ein top möbliertes Zimmer für Zauneidechsen und andere Viecher, ist die Problematik Katze, Zauneidechsen bei uns nicht so gross. Ich bewirtschafte meinen Garten möglichst naturpur. Ich probiere immer, Material zu liegen und ich mache immer dort in den Ecken, wo ich nicht so brauche, hat es vielleicht so Tonscherbe oder sogar halbe Blumentöpfe. Und was mich am meisten erstaunt, das sind meine Wanderkomposthäufen. Also das ist Astmaterial und einfach alles, was vom Garten kommt. Also nichts von der Küche, einfach nur vom Garten. Und dann habe ich einfach einmal irgendwann gemerkt, dass es Eidechsen drin hat. Und zwar nicht nur alte, sondern dann auch so wirklich ganz herzig, ganz feine, kleine. Also Bauern ist vor allem auch eine Lebensform. Also man integriert sich in die Natur und lebt von der Natur. Mit allen Vor- und Nachteilen. Was eben schon auch noch schön ist, wir können am Abend unsere Arbeit essen.